you came, where did I go wrong? I lost a friend somewhere along in the... Wir sind hier natürlich live Boshaft unterwegs, auf dem Weg nach. Wo sind wir am Sammeln? Schauen wir mal. Fahren nach Berndorf. Fahren wir nach Berndorf momentan, wir sind weiter. Ich bin raus. Alles klar, wenn man sieht sich. Patrick, wir müssen ein bisschen dancen. Thank you.
Nichts bekommen. Was soll ich in eine blaue Tonne bringen? Keine Ahnung. Wir steigen kurz von dem Auto in den Platz da rum. Fahren nochmal einkaufen. Vielleicht auch ein bisschen Feuerwerk, wer weiß. Aber setz mich mal hier rein. So, Leute, wir waren gerade. Soll ich mich jetzt hier auf? Da gibt es auch immer so günstige. Hinter Schrotfetscher. Nur noch ein bisschen was Feuerwerkmäßiges eingekauft. Gucken wir gerade noch mal im Lidl. Gibt's auch noch was zu bieten. Another party almost every night. High heels and makeup. Every week she's on another flight. Goes around, always comes around. That's her own life motto. Sunday, California. Monday in Chicago. But it's cool, I'll see you soon. Loving all my tunes. Beauty walking the streets. A beast inside my room. Can't stay for long, need to write these songs. Work from night, then back to dawn. Nothing's right if the feeling's wrong. So she's gone by the break of dawn. A broken heart, but a stronger mind. And that girl is what you'll find. Staying high almost all the time, but kills it every single time. Tipsy off a glass of wine. Louis V shades what she has behind. Purse more deep than her state of mind. Dollarscheinregen, warte, füge ich ein. So, da haben wir Dollarscheinregen. Hier. Aber uns ist auch was ganz Kurioses passiert in Paderborn. Was denn? Wir sind nämlich an einem, das habe ich aufgenommen, brennenden Flugzeug vorbeigeflogen. Brennendem Flugzeug, da hat eine Frau ihre 30 Meter langen Haare runtergelassen. Untergelassen unter Flugzeugabsturz und die haben sich dann in der Turbine verfangen. Hier mal ein kurzer Ausschnitt. Jetzt füge ich da so ein Bild von so einer Frau ein mit so einem Ausschnitt. Du hast gar nicht so schön gearbeitet!